Ich begrüße Sie ganz herzlich zum Modul 5. Es geht um die Themen manuelle Annotation und Evaluation. Wir beschäftigen uns mit der Frage, wie sprachtechnologische Werkzeuge die manuelle Annotation optimal unterstützen können und umgekehrt mit dem Aspekt, wie man mit Hilfe von manueller Annotation sprachtechnologische Werkzeuge verbessern kann. Das zweite Thema Evaluation. Da beschäftigen wir uns mit der Frage, wie man die Leistungsfähigkeit von sprachtechnologischen Werkzeugen auf den eigenen Daten systematisch messen kann. Und beim Thema Übereinstimmung geht es unter anderem darum, wie man aus den Annotationsdifferenzen von manuellen Annotatoren abschätzen kann, was ungefähr die Schwierigkeit oder auch die obere Leistungsgrenze von sprachtechnologischen Werkzeugen sein kann. Nehmen wir zur Motivation einmal eine etwas pessimistische Perspektive ein. Sprachtechnologische Werkzeuge funktionieren gut für standardsprachliche zeitgenössische Zeitungstexte, auf denen sie entwickelt wurden. Das insbesondere für das gute Dutzend Sprachen, die relativ gut ausgestattet sind mit computerlinguistischen Werkzeugen. Schlechter sieht es aus, wenn man nicht Zeitungstexte verarbeiten möchte oder einen deutlich anderen Anwendungsbereich bearbeiten möchte. Historische Sprachstufen, dafür eignen sich dann die auf modernen Sprachstufen entwickelten Werkzeuge oft weniger oder gar nicht. Und wenn man es mit Schriftdaten zu tun hat, die nicht orthografisch normiert aufgeschrieben worden sind, oder wenn es sich um sogenannten User-Generated Content handelt, dann sind die Resultate typischerweise ebenfalls schlecht. Gar nicht funktioniert es natürlich für Sprachen, wo die entsprechenden Ressourcen oder Werkzeuge überhaupt fehlen. Was kann man da tun? Eine Antwort darauf ist, wir beseitigen die sprachtechnologischen Lücken, indem wir die bestehenden Werkzeuge anpassen. Das ist eine wichtige Technik, die unter dem Begriff Domain Adaptation angewendet wird. Es besteht typischerweise darin, dass man automatisch die Werkzeuge auf die jeweilige spezifische Anwendung anpasst. Man kann dafür die Daten vorverarbeiten oder die Resultate nachverarbeiten durch Post-Processing. Wenn wir zum Beispiel einen Part-of-Speech-Tagger haben, der auf Standarddeutsch des 20. Jahrhunderts trainiert worden ist, dann können wir diesen Part-of-Speech-Tagger nehmen und zum Beispiel auf Texte des 19. oder 18. Jahrhunderts loslassen, aber wir müssen vermutlich entweder die Trainingstexte ein bisschen künstlich altern lassen, das ist eine Methode, oder die Anwendungstexte aus dem 18. oder 19. Jahrhundert versuchen in einem Pre-Processing-Schritt automatisch etwas zu modernisieren in ihrer Orthographie. Wenn man mit regelbasierten Systemen arbeitet, dann besteht eine solche Anpassung oft, dass man die Lexika ergänzt, dass man die Namenslisten, die Gazetteers mit den entsprechenden Namen befüllt. Ein drittes und wichtiges Paradigma, das wir hier anschauen, ist, dass man manuelle Annotation macht, um gezielt maschinelle Lernverfahren anzuwenden, um das Problem letztlich automatisch auf größeren Textmengen zu lösen. Dafür muss man zuerst eigene Annotationen aufbauen und dann ein anwendungsspezifisches sprachtechnologisches Werkzeug aufgrund dieser Daten bauen, statistisch lernen lassen durch maschinelle Lernverfahren. Eine gute Einführung in dieses Thema ist das hier erwähnte Buch von Pustajovsky und Stubbs. Betrachten wir nun einige wichtige Aspekte von manueller Annotation. Die erste Frage, die man sich stellen sollte, ist, warum
annotiert man überhaupt? Ein wichtiger Grund für die Annotation ist die Erleichterung des Informationszugriffs auf Corpora. Zum Beispiel bei historischen Sprachdaten hilft eine Normalisierung in Form einer Interlinearglossierung, um bestimmte Wörter zu finden, die im Text sehr unterschiedlich geschrieben sein können. Zweiter wichtiger Grund ist, dass man dadurch die Wiederverwertbarkeit durch Dritte erhöht. Das kann sein, dass jemand vertiefende Annotationen auf den bestehenden Annotationen machen möchte oder dass jemand anders zusätzliche vom Ersteller nicht vorhergesehene Auswertungen machen möchte. Durch die Annotation werden die Interpretationen, die ja die Annotation ausmachen, selbst wieder zu digital verfügbaren und verarbeitbaren Daten. Damit kann man die Analysen nachvollziehen, damit werden sie greifbar oder allenfalls auch angreifbar. Das ist sehr wünschenswert für die wissenschaftliche Methode. Zuletzt und hier im Fokus sind die sogenannten supervisierten maschinellen Lernverfahren, welche aus annotierten Daten automatisch lernen können, solche Annotationen zu berechnen auf größeren Textmengen. Je nach Qualität der Modelle, die man erzeugen kann aus den manuell annotierten Daten, wird man eine Halbautomatisierung, allenfalls eine vollständige Automatisierung der Annotation machen. Schauen wir nun auf ein beispielhaftes Exemplar von manueller Annotationen. Es geht um die historische Korrespondenz von Fürstinnen in deutschen Texten. Hier haben wir zum Beispiel einen Satz: gnädiger, sehr hochgeehrter, herzliebster Herr Vater, euer Gnad. In diesem Text hat es viele Abkürzungen, spezielle Schreibweisen und so weiter. In diesem manuellen Annotationsprojekt wurden aufwendig die Ebene der Tokenisierung mit Wortarten, in diesem Fall STTS Part-of-Speech Tagset, mit morphologischen Annotationen, mit einer normierten Schreibung der alten Ausdrückung und einer Lemmatisierung davon. Dann wurden semantische Annotationen gemacht für die Höflichkeit, für die grammatische Funktion, über den Briefstil und auch die angesprochenen Personen wurden kodiert. Insgesamt ein sehr komplexes, aufwendiges, detailliertes Annotationsprojekt, das in vielem vorbildlich funktioniert. Annotationen kosten etwas und man sollte sich überlegen, wie man diese Annotationen möglichst ökonomisch machen kann. Das erste Ökonomieprinzip der Annotation könnte man formulieren als: annotiere möglichst viel automatisch und zweitens möglichst wenig manuell. Die beiden Möglichkeiten unterscheiden sich in einigen Eigenschaften. Ich habe hier die wichtigsten zusammengestellt. Manuelle Annotationen sind typischerweise von hohem Korrektheitsgrad, automatische sind immer leicht oder auch stärker fehlerhaft. Automatische Annotation ist billig, die Rechner arbeiten zu einem tiefen Preis. Manuelle Annotation ist aufwendig, kostet Zeit, kostet auch Expertenlöhne. Manuelle Annotation ist relativ langsam, man kann es nicht für besonders große Textmengen machen, die automatische Annotation ist schnell. Abhängigkeit von der Textmenge, die man annotieren will, ist man gezwungen, automatisch zu annotieren. Man kann allenfalls einen kleinen Teil von seinen Daten manuell annotieren. Wenn man davon spricht, dass manuelle Annotation korrekt ist, dann muss man sich bewusst sein, dass auch Menschen immer Fehler machen, wenn sie interpretieren, wenn sie annotieren. Im Gegensatz zu automatischen Verfahren sind diese Fehler oft weniger systematisch.
Die maschinellen Verfahren machen typischerweise, wenn sie Fehler machen, diese recht systematisch. Die kann man dann wieder automatisch korrigieren, wenn man sie in größerer Zahl antrifft. Und zuletzt ist es entscheidend, dass man weiß, wie viele Fehler eine automatische Annotation in das Korpus einführt. Diese Fehlerquote sollte man erheben und auch kommunizieren für die Anwender. Schauen wir nun an einer Beispielstudie, wie viel annotiertes Material notwendig ist, wenn man eine Part-of-Speech-Tagging-Genauigkeit von 95% erreichen möchte. Also eine Fehlerquote von 5% wäre noch tolerierbar. Anhand der Lernkurve, die wir schon im Modul 4 gesehen haben, kann man nun ungefähr einschätzen, wo die Leistung, die Gesamtleistung auf den bekannten und unbekannten Wörtern die 95% Schwelle übersteigt. Das ist bei 20.000 Tokens der Fall und das sind, schätzen wir mal, etwa 1000 Sätze. Es ist also nicht besonders viel Annotation notwendig, um auf einem Korpus, das normierte Orthographie hat und ein einfaches Tagset wie das universale Post-Tagset für die Annotation verwenden möchte. Es ist nicht viel Aufwand nötig, um eine gute Korrektheit von 95% zu erreichen. Wenn das Tagset etwas komplexer ist oder die Schreibung etwas weniger normiert ist, dann muss man typischerweise mit mindestens 30.000 Tokens rechnen, die man manuell annotieren muss. Schauen wir nun, wie eine ökonomische Automatisierung der Annotation aussehen kann. Am Anfang muss man oft einfach manuell annotieren. Wenn ein gewisses Maß an annotierten Daten vorhanden ist, kann man beginnen, ein Modell zu lernen auf dem Computer. Mit Hilfe dieses Modells kann man unannotiertes Material vorannotieren und der Annotator muss dann nur noch diese Vorannotationen validieren, das heißt, sie belassen oder allenfalls korrigieren. Wenn eine genügend hohe Qualität oder genügend Material annotiert ist, kann man das finale Modell berechnen, lernen lassen vom Computer und dann nur noch automatisch annotieren, allenfalls diese Annotationen dann doch noch korrigieren. Es gibt also einen Lernzyklus dieses sogenannten inkrementellen halbautomatischen Annotierprozesses, der eine Ökonomisierung der Annotation erlaubt. Man kann dieses Verfahren ein bisschen beschleunigen, wenn man viele Daten hat und ein relativ kleines Annotationsbudget, dann kann sogenanntes Active Learning helfen, die Lernkurve etwas steiler zu machen, indem gezielt informative Beispiele gesucht werden, die es sich lohnt zu annotieren, wo das maschinelle Lernverfahren am meisten davon profitiert. Eine andere Variante des maschinellen Lernens ist das sogenannte Online Learning, wo der Mira-Algorithmus ein verbreitetes Verfahren ist. Dort baut man ein Modell, wo eben online für jedes neue annotierte Beispiel das Modell ein bisschen angepasst, ein bisschen verbessert werden kann. Was sind nun Qualitätskriterien für Annotationswerkzeuge? Es ist klar, es braucht effiziente Bedienung, eine intuitive Benutzerschnittstelle. Es ist von Vorteil, wenn diese Schnittstelle auch Konsistenzüberprüfung macht der eingegebenen Annotationen. Es sollte möglich sein, im selben Werkzeug mehrere Ebenen, verschiedene Typen annotieren zu können. Der Import von Daten möglichst mit Metadaten, zum Beispiel der Import von TI-kodierten Corpora, aber auch ein guter Export sind wichtig. Weiter hilfreich ist eine eingebaute Suchfunktion, um andere analoge Fälle zu finden, wenn man an ein Problem stößt. Die Dokumentation, Schulungsmaterial und auch der Support für das Werkzeug für die ganze Projektdauer
ist nicht zu vernachlässigen. Plattformunabhängige oder webbasierte Werkzeuge sind von Vorteil. Und zuletzt der Punkt, den wir vorhin angesprochen haben, eine Integration von automatischen Annotationen oder das automatische Lernen in Form eines Online-Learnings sind hilfreich für ein ökonomisches Annotationsprojekt. Ein Werkzeug, das alle diese Kriterien sehr vorbildlich erfüllt, ist WebAnno. Man kann darin zum Beispiel Named Entities annotieren mit sehr einfachen Mausaktionen. Man kann komplexe Relationen in Texten annotieren, wie zum Beispiel die Koreferenz von Pronomen und nominalen Ausdrücken und noch vieles mehr. Es gibt neben diesen eher generellen Werkzeugen auch noch einige spezialisierte Werkzeuge, die sich bewährt haben. Exmeralda ist zum Beispiel gut für komplexe Annotationen, mehrere Layers, wie wir es gesehen haben, in den Fürstinnen-Korrespondenzen, wo man mit digitalen Bilddaten, Audiodaten arbeitet. Es gibt spezielle Werkzeuge wie Arborator, um effizient syntaktische Dependenzen zu annotieren, oder es gibt ein Tool, um rhetorische Textstruktur zu annotieren, das RST-Tool. Wenn man solche Annotationen gemacht hat, ist die nächste Frage, wie man diese annotierten Daten zur Verfügung stellen kann, wie man sie gewissermaßen aus dem Datensilo des Annotationswerkzeugs wieder befreit und einem größeren Publikum flexibel zur Abfrage, zur Visualisierung und zum Export zur Verfügung stellt. Annis ist ein gutes System, um das zu machen. Es ist ein webbasiertes Tool, das Abfragen auf allen linguistischen Ebenen, Morphologie, Syntax, Semantik, Textlinguistik zulässt, wo man auch Metadaten abfragen kann und es kann all diese Daten auch attraktiv und übersichtlich darstellen. Hier ein Beispiel für tokenbasierte Annotationen auf Arabisch mit einem Schriftsystem, das von rechts nach links funktioniert, oder strukturierte Informationen, hier ein Beispiel Chunks und ihre Informationsstruktur. Annis kann aber auch Faksimiles verknüpfen mit Textstellen, Annotationen und das darstellen in einem User Interface. Und als weiteres Beispiel hier eine Textanalyse, rhetorische Textstruktur, wie sie in Annis wiedergegeben werden kann, nachdem man nach bestimmten Eigenschaften angefragt hat. Eine andere Anwendung, wo es mehr um das digitale Editieren und Publizieren geht, wird über Textgrid.de angeboten. Textgrid.de ist eine Plattform, die verschiedene Technologien im Bereich digitales Editieren für die Digital Humanities anbietet. Es hat insbesondere auch einen plattformunabhängigen Editor für TeXML, sogenannte TextGrid Lab. Damit kann man die Digitalbibliothek des TextGrid Repositoriums ein bisschen explorieren. Da stehen viele frei verfügbare Texte im TI-Format drin. Man kann darin Kollektionen und Editionen erstellen. Man kann Faksimiles oder andere Bilder mit Textstellen verknüpfen. Man hat Zugriff auf viele historische Wörterbücher. Der linguistische Annotationsgrad, der in TextGrid Lab und dem Repositorium angeboten wird, ist aber momentan noch relativ tief. Ich habe hier ein Beispiel aus dem TextGrid Repositorium, ein Gedicht von Hans Assmann von Abschatz. Wir sehen hier, dass sich die Repräsentation in TI vor allem auf die Textebene beschränkt, dass hier also noch keine tiefergehenden linguistischen Annotationen vorgesehen und implementiert sind.
Ich möchte noch etwas genauer auf das Zusammenspiel von manueller Annotation und maschinellem Lernen eingehen. Pustejovsky und Stubbs haben das sechsstufige Meta-Modell der Annotation für maschinelles Lernen vorgeschlagen. Schritt 1 ist das Modellieren der interessierenden Phänomene und darauf aufbauen das Erstellen von Richtlinien für die Annotation. Im Schritt 2 werden echte Daten den Richtlinien entsprechend annotiert. Im Schritt 3 trainiert man ein statistisches Modell auf dem Trainingsmaterial, das man im Schritt 4 auf den Testdaten evaluiert. Die Resultate geben einem Hinweise, ob man allenfalls die Richtlinien revidieren muss, die Daten nochmals revidieren muss, und diesen sechsstufigen Zyklus wird man 1, 2, 3 oder noch mehrmals durchlaufen, bis man mit dem Resultat der maschinellen Lernverfahren zufrieden ist. Was beim manuellen Annotieren wichtig ist, insbesondere am Anfang, ist, dass man unabhängige, das heißt von verschiedenen Personen erstellte Annotationen macht, sogenannte Mehrfachannotationen. Werkzeuge wie WebAnno erlauben einem automatisch Annotationsdifferenzen in den Daten zu erkennen, und eine dritte Person kann dann eine Entscheidung erzwingen, sodass am Schluss eine eindeutige Annotation vorliegt. Dieser Prozess der manuellen Harmonisierung wird von WebAnno optimal unterstützt. Mehrfachannotationen helfen, Schwächen in den Richtlinien zu entdecken. Dort werden Annotatoren typischerweise unterschiedliche Annotationen produzieren. Es ist klar, dass Mehrfachannotation Geld kostet, aber insbesondere in der Anfangsphase ist es wichtig, dass man sich dieses Geld leistet. Damit sind wir beim zweiten Thema, Evaluation und Übereinstimmung, angelangt. Es geht um die Frage, wie gut die Leistung von Annotationswerkzeugen ist. Man möchte wissen, ob ein Optimierungsbedarf besteht, oder man möchte zwischen zwei alternativen Werkzeugen einen informierten Entscheid fällen, möchte wissen, welches Werkzeug ist jetzt besser auf meinen Daten. Dazu muss man quantitative Evaluationen machen. Um diese Evaluation zu machen, ist typischerweise ein Goldstandard notwendig, und für diesen Goldstandard sollten wir wissen, wie gut die Inter-Annotator-Übereinstimmung, Inter-Rater-Reliability ist. Das heißt, wie konsistent sind menschliche Annotationen für eine bestimmte Art von Annotation. Das kann darin münden, dass man Richtlinien optimiert, Zweifelsfälle klärt. Man kann aber auch einfach einschätzen, wie objektivierbar die gemachten Annotationen sind. Nichtübereinstimmung zwischen zwei Annotatoren ist oft ein Indikator für problematische Fälle, für die grundsätzliche Schwierigkeit einer Aufgabe oder für eine unklare Annotationsrichtlinie. In der Computerlinguistik verwendet man standardmäßig 4 Evaluationsmaße, die ich hier kurz vorstellen möchte, anhand der Evaluation von Named Entity Tagger, damit es ein bisschen konkret ist. Das erste Maß nennt man manchmal Recall, Ausbeute, Abdenkung oder Vollständigkeit. Es geht darum, wenn ein System eine bestimmte Anzahl Entities gefunden hat, wie viele von den vorhandenen Entities, die es überhaupt gibt, war das System fähig zu identifizieren, und zwar korrekt zu identifizieren. Beispiel: Ein NER-Tagger hat in einem Testkorpus 600 von 800 Entities korrekt identifizieren können. Der resultierende Recall berechnet sich aus 600 durch 800 gleich 75%. Man kann den Recall relativ beliebig erhöhen, indem man so viele Entities wie möglich erkennt, auch wenn man sehr unsicher ist. Alles, was man fälschlicherweise erkennt, hat keinen Einfluss auf dieses Evaluationsmaß.
Das zweite wichtige Evaluationsmaß in der Computerlinguistik ist Precision. Es geht dabei um den Anteil der korrekt gefundenen Entities gemessen an allen gefundenen Entities. Ein NAIR-Tagger, der in einem Testkorpus 1000 Entities erkannt und klassifiziert hat, aber davon waren nur 600 tatsächlich korrekt, hat eine Precision von 60%. Man kann nun auch die Precision relativ billig erhöhen, indem man überall dort, wo man ein bisschen unsicher ist, verzichtet, eine Entity zu identifizieren, also möglichst wenig Entities erkennen möchte. Nicht erkannte Entities haben keinen Einfluss auf die Precision und je weniger falsche man identifiziert, umso höher wird die Precision. Das dritte Maß, das wichtig ist, das F-Maß oder der F-Score, verrechnet nun Precision und Recall gewichtet zu einem harmonischen Mittel. Das heißt, ein NAIR-Tagger, der eine Präzision von 60% hat und einen Recall von 75%, bekommt als F-Maß das harmonische Mittel dieser zwei Zahlen, das sind exakt 2/3, also 66,6%. Das F-Maß kann man erhöhen, indem man versucht, Precision und Recall möglichst gleich hoch zu machen. Das heißt, für einseitiges Optimieren von Recall oder Precision wird man abgestraft, dafür sorgt das harmonische Mittel. Man kann nun diese drei Maße ein bisschen anders darstellen, indem man das Schema der True Positive, False Positive, False Negative und True Negative Klassifikation anwendet. Man sieht hier in dieser Tabelle, dass True, das heißt eine Übereinstimmung zwischen System und Truth ist, dass False keine Übereinstimmung von System und Truth darstellt und dass es zwei Arten von Fehlern gibt, die falsch-positiven Fehler Typ 1 genannt, das heißt, das System gibt einen Treffer aus, wo es nicht sollte. Umgekehrt ist ein falsch-negativ der Fehler Typ 2 ein Fehler, wo das System nichts angibt, keine Identität identifiziert, wo es eigentlich eine identifizieren hätte sollen. Man kann nun diese verschiedenen Evaluationsmaße übersichtlich vergleichen in diesem True Positive, False Positive, False Negative, True Negative Schema. Wir sehen hier Recall, das die True Positives in Vergleich setzt zu den True Positives und den False Negatives. Im Gegensatz dazu bringt Precision die True Positives im Vergleich zu True Positive und False Positive. F-Measure vernachlässigt die True Negatives und das Maß Accuracy oder die allgemeine Genauigkeit bringt nun alle vier Tabellenzellen in ein Verhältnis. Das zweite wichtige Unterthema bei Evaluation ist die sogenannte Interannotator-Übereinstimmung. Wer sich vertieft dafür interessiert, soll den Artikel von Artstein und Poesio lesen. Die einfachste Lösung, wie man die Übereinstimmung von unabhängigen Annotatoren messen kann, ist, dass man einfach schaut, in wie viel Prozent aller Fälle stimmen die Annotatoren überein. Das hat ein Problem, und zwar dann, wenn die Kategorien sehr ungleich verteilt sind. Das heißt, wenn die eine Kategorie zum Beispiel 90% aller Fälle ausmacht und die andere nur 10%. Dann kann man einfach immer die größere Klasse wählen und hat schon eine Übereinstimmung von mindestens 90%. Eine bessere Lösung ist es, sogenannte zufallskorrigierte Übereinstimmung zu erheben. Das heißt, es wird mit einbezogen in diesen Maßen, was bei einer zufälligen Klassifikation aufgrund der Verteilung der Klassen erwartet wird. Cohen's Kappa ist ein Maß, das es erlaubt, zwei Annotatoren zu vergleichen. Wenn man mehr als zwei Annotatoren hat, dann
kann man Fleißkappa verwenden. Wenn man die Klassifikationsunterschiede noch gewichten möchte, das heißt gewisse Unterschiede sind weniger schlimm als andere in der Annotation, dann sollte man Krippendorffs Alpha verwenden, das eine solche differenzierte Gewichtung der Unterschiede erlaubt. Und es ist insgesamt Krippendorffs Alpha auch allgemeiner anwendbar als Fleiß-Kappa für unterschiedliche Metriken. Die qualitative Interpretation der Übereinstimmung, das heißt, welche Werte sind jetzt genügend, welche Werte sind gut, was ist eine sehr gute Übereinstimmung, da muss man, obwohl es Daumenregeln gibt, immer die Anwendung anschauen, muss schauen, welche Werte erzielen andere Projekte vergleichbare Annotationsaufgaben. Ich komme zur Zusammenfassung. Wir haben gesehen, dass man aus ökonomischen Gründen manuelle Annotation so gut wie möglich automatisch unterstützen sollte, zum Beispiel durch halbautomatische Annotation. Wir haben gesehen, dass maschinelle Lernverfahren den Effort von manueller Annotation zunutze machen können, um nachher automatisch solche Annotationen auf neue Daten, auf große Textmengen anzuwenden. Wenn man das macht, solche automatischen Annotationen, dann ist es wichtig, dass man weiß, wie gut diese Werkzeuge sind, wie gut diese Modelle funktionieren. Man muss systematisch die Fehlerquote erheben, quantitativ evaluieren auf den eigentlichen Texten, auf denen man die Werkzeuge anwendet. Bei der Herstellung von Goldstandards, mit denen man solche Evaluationen machen kann, sollte man auch schauen, wie gut die menschliche Übereinstimmung ist, wie hoch das Inter-Annotator Agreement ist. Das gibt einen Hinweis darauf, wie die maschinelle Leistung einzuschätzen ist, auch im Vergleich zu einer manuellen Annotation. Ich danke Ihnen herzlich für die Aufmerksamkeit und hoffe, Sie haben gesehen, wie man auch manuelle Annotation mit Hilfe von automatischen sprachtechnologischen Werkzeugen ein bisschen effizienter gestalten kann.